Früher war alles besser. Da war die Welt noch in Ordnung und Geld doppelt so viel wert. Da versinke ich in Tagträumen, um unter Ahornbäumen zu liegen und den Morgen zu versäumen. Da höre ich Musik, nicht gestreamt, nein, die CD im Discman verstaut, haut sich mir der Bass auf die Ohren. Es bohren sich Texte in meinen Kopf, die ich bis heute nicht vergessen kann. Wir spielten im Freien, sammelten Karten, rannten schreiend durch den Wald und stammelten Zitate aus Herr der Ringe vor uns her. Wir wollten lange, blonde Haare, die uns zu Berge standen, fanden Gefallen daran und wollten der Allerbeste sein, wie es keiner vor uns war. Wir trafen uns im Real Life, blieben draußen, bis es dunkel wurde. Wir waren reif genug, um alleine in die Schule zu fahren, und wir wussten, dass unsere Eltern auf der Seite der Lehrer standen. Früher war alles besser. So munkelt man. Ich denke zurück und Stück für Stück fühle ich Glück und rücke nicht davon ab. Ja, es war eine gute Zeit. Doch verklärt mich die Nostalgie, die sich wie eine Brille über meine Augen schiebt und die Sicht verdeckt. Ich blende den Dreck aus, an den Schmutz, und langsam bröckelt der Schutz meines senilen Gehirns. Mich beschleicht der Gedanke, dass da auch Schmerz war. Streit und Eifersucht drängen sich auf und mein Herz weiß schon längst, was früher auch schlecht war. Klar, das Rad dreht sich weiter. Die Zeit steht nicht still und jeder Morgen bringt etwas Neues auf den Plan. Die Welt zeigt heiter täglich ein anderes Gesicht und bricht in meine heile Welt ein. Doch das ist nichts Schlimmes. Das hat sie immer schon getan. Schlimm wird's erst dann, wenn ich stecken bleibe. Mich selbst aufreibe an all dem Neuen, was die Welt so für mich übrig hat. Früher war alles besser. Für mich. Aber nicht wirklich. Früher war alles besser. Aber das stimmt nicht. Früher war es anders. Und ich? Ich muss mich weiter drehen.